Wie viele To-Do-Listen-Apps hast du schon ausprobiert und nach 2 Wochen genervt wieder gelöscht? Die meisten Tools zwingen uns in ein starres System. Heute zeige ich euch Todody, ein Open-Source Live-Management-System, das sich dir anpasst. Keine nervigen Abos, volle Kontrolle über deine Daten. Wir werden das Ganze heute per Docker aufsetzen. Ich nutze dafür ein Ugreen-NAS. Ihr könnt natürlich auch jeden anderen Server benutzen, auf dem Docker und Docker Compose installiert sind. Wir werden hier einmal die Installation Schritt für Schritt durchgehen. Das erste, was wir machen, ist das GitHub Repository zu besuchen, und zwar das von Todody. Das ist zu finden unter Chriswell Todody. Und vor kurzem ist Todody in der Version 1.0.0 rausgekommen. Das hat mich dazu bewogen, dieses Video jetzt hier zu machen. Wir müssen das Rad hier nicht neu erfinden. Der Entwickler war so nett, uns eine fertige Bauanleitung zu geben. Und zwar finden wir hier unter docker-compose-YAML die Compose-Datei, die wir benötigen. Ich kopiere mir jetzt hier einfach diesen Inhalt. Jetzt wechsle ich zu meinem Ugreen-NAS und öffne hier Docker. Ich erstelle ein neues Projekt. Das nenne ich Todody. Und ich wähle einen Speicherort aus. Ich nehme dafür meinen Docker-Ordner. Wie man sein Ugreen-NAS einrichtet, zeige ich in einem meiner anderen Videos. Ich erstelle hier einen neuen Ordner, den nenne ich Todody. Und das soll der Ordner des Projektes sein. Und hier füge ich den Inhalt der Compose-YAML ein, die ich gerade kopiert habe. Also hier sehe ich das Image Chriswell Todody _latest. Ich kann auch zu Docker Hub gehen. In Docker Hub sehe ich auch dieses Image. Und ich kann mich hier auch unter den Tags angucken, was für Tags mir zur Verfügung stehen. Momentan kann ich den Tag 1.0.0 auswählen. Und das ist der gleiche Tag wie latest zu diesem Zeitpunkt. Also ich lege mal jetzt hier 1.0.0 fest. So habt ihr die Möglichkeit, eine ganz bestimmte Version zu benutzen. Was wir dann auch noch machen müssen, ist hier User-E-Mail und User-Passwort anzupassen. Ich lasse das jetzt hier einfach mal auf admin@example.com und your-secure Passwort. Falls ihr diese Anwendung wirklich einsetzt, solltet ihr natürlich das Ganze irgendwie ändern. Hier gibt es auch eine Session Secret. Ihr könnt das Session Secret auf irgendwas anderes umändern. Das funktioniert beispielsweise ganz gut mit SSL. Ich öffne ein Terminal. In meinem Terminal gebe ich ein OpenSSL round -hex und dann zum Beispiel 32 und dann kriege ich einen zufällig generierten Schlüssel in Hex-Format. Den kopiere ich mir und ich füge ihn hier ein. Dann muss ich die User-ID und Gruppen-ID anpassen. Bei mir steht hier, was meine User-ID und meine Gruppen-ID ist. Also kann ich hier einfach das Ganze zu 1000 und die Gruppen-ID zu 10 umändern. Falls ihr kein Ugreen-NAS benutzt, müsst ihr im Terminal ID eingeben. Also hier gebe ich einfach mal ein ID und dann sehe ich hier meine User-ID. Also hier sehe ich User-ID 502 ist deployen und bei der Gruppen-ID könnte ich zum Beispiel die 20 für Staff benutzen. Ganz wichtig sind auch die Volumes. Hier werden dann die Daten gespeichert. Ich möchte hier einmal den Ordner db haben. Ich lösche jetzt mal dieses Todody Unterstrich weg. Also habe ich ./db und dort soll das gespeichert werden, was im Container unter app backend db läuft. Und im Uploads-Ordner soll das gespeichert werden, was im Container unter app backend uploads läuft. Das, was ich an dieser Stelle machen sollte, wäre die Ordner auch anzulegen. Also ich öffne den Ordner Todody und hier erstelle ich den Ordner db und ich erstelle den Ordner Uploads. Den Port hier kann ich verändern, um was anderes als 3002 zu benutzen und jetzt drücke ich auf Bereitstellen. Jetzt wird das Image heruntergeladen und der Container wird anschließend gestartet. Jetzt besuche ich die IP-Adresse des NAS mit dem Port 3002 und ich lande hier unter Todody und kann mich jetzt versuchen anzumelden. Meine E-Mail ist admin@example.com und mein Passwort ist your-secure-passwort und schon bin ich drin. So einfach war es, Todody zu installieren. Jetzt habe ich hier ein aufgeräumtes User-Interface.
Erstens, ich sehe hier oben meine Benutzereinstellungen. Also hier kann ich zu den Profile Settings gehen, kann meinen Namen hinzufügen, kann die Zeitzone ändern. Also zum Beispiel hier kann ich das auf Berlin UTC plus 02 ändern. Ich kann hier auswählen, ob ich Light Mode oder Dark Mode haben möchte. Ich kann hier auch die Sprache auswählen. Ich könnte das Ganze hier auf Deutsch stellen. Ich drücke mal hier auf Save und ich wähle mal wieder den dunklen Modus aus. Bei der Sicherheit kann ich mein Passwort ändern. Ich kann hier API-Schlüssel hinzufügen. Das kann wichtig sein, falls ich Einträge generieren möchte über eine andere Applikation. Bei der Produktivität kann ich nur den Pomodoro-Timer aktivieren oder deaktivieren. Bei den Benachrichtigungseinstellungen kann man hier noch nicht so viel auswählen, außer In-App und Telegram. Wobei bei E-Mail und Push steht, dass es bald hinzugefügt wird. Hier kann man Telegram hinzufügen. Man kann hier KI-Funktionen hinzufügen. Hier gibt es auch noch Shortcuts und es gibt hier eine MCP-Integration. Das heißt also, wenn man Tododi mit Sachen füllt von sich, mit Notizen, Projekten und so weiter, dann kann man daran eine KI anbinden. Ich kann auch über das Profilbild hier Benutzer verwalten. Das heißt, ich kann weitere Benutzer hinzufügen oder anderen Nutzern erlauben, sich einfach anzumelden. Also wenn ich hier jemanden hinzufüge, dann kann ich hier sagen, es gibt E-Mail-Name und Passwort und kann die Rolle festlegen. Und das war es eigentlich schon von den Einstellungen. Was ich jetzt machen kann, ist hier zum Beispiel in den Eingang zu klicken und dann kommt im Eingang gleich eine neue Notiz. Es geht darum, seine Gedanken so schnell wie möglich loszuwerden. Also ich kann hier einfach einen Text schreiben und es hinzufügen. Ich kann auch das Ganze kategorisieren. Wenn ich zum Beispiel sage, Hallo Docker und dann mit einem Hashtag kann ich das Ganze kategorisieren als Docker. Dann sehe ich jetzt hier so einen Tag. Ich habe hier auch noch die Möglichkeit, nicht nur das Ganze zu taggen, sondern in Projekte hinzuzufügen. Das heißt, ich kann jetzt zum Beispiel sagen, ich habe die Aufgabe, meine Reifen zu wechseln. Das kategorisiere ich mit Hashtag Auto. Und dann füge ich auch noch hinzu mit einem Plus, in welches Projekt es gehört. Jetzt sage ich hier, das ist das Projekt privat. Und jetzt füge ich das Ganze hier hinzu in meinen Posteingang. Und jetzt sehe ich unter Projekten gar nichts. Wenn ich aber die Seite neu lade, dann sehe ich hier, ist das Projekt privat aufgetaucht. Im Projekt privat sehe ich gar nichts, weil ich hier im Eingang einfach nur lose meine Gedanken festhalte. Ich muss dann auch noch hier draufdrücken, auf die Reifen wechseln und sagen, ich möchte daraus eine Aufgabe erstellen. Und wenn ich das Ganze hier erstelle, dann ist es aus dem Posteingang in das Projekt reingegangen und jetzt habe ich hier das Projekt privat mit der Aufgabe Reifen wechseln und kann hier sagen, es ist nicht gestartet. Jetzt kann ich sagen, es ist in Bearbeitung und sehe dann, wie weit mein Projekt insgesamt vorangeschritten ist. Das ist jetzt natürlich ein nicht so tolles Beispiel. Ich habe hier auch noch Bereiche. Dann sehe ich hier natürlich meine Tags, aber auch hier, ich habe keine Aufgaben, Notizen und Projekte, weil das Ganze sich immer noch im Posteingang befindet. Hier sehe ich jetzt bei der heutigen Ansicht, dass geplant ist, die Reifen zu wechseln und ich habe ein Produktivitätsproblem. Es sagt, ich brauche klarere Aktionsverben. Ich weiß nicht, was damit gemeint ist. Anscheinend hat es ein Problem auf Deutsch, das Ganze richtig zu registrieren. Ich gehe nochmal in die Profileinstellungen, in die KI-Funktionen. Hier könnte es sein, dass die KI-Funktion nicht wirklich auf Deutsch funktioniert. Aber darum geht es auch gar nicht. Es geht einfach nur darum, eine möglichst einfache Oberfläche zu haben, in der man seine Gedanken sichert und dann später weiterverarbeiten kann, indem man das Ganze in Projekte und Aufgaben gliedert. Es gibt hier natürlich auch den Pomodoro-Timer. Dann sehe ich hier oben einen Timer, bevor ich zur nächsten Pause komme. Wenn euch das Video gefallen hat, würde mich ein Like freuen. Ansonsten schreibt gerne in die Kommentare, welche To-Do-App ihr gerne hostet. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.
Today